mein Gott, warum hast du mich verlassen? Bist fern meiner Rettung, den Worten meiner Klage. Mein Gott, ich rufe bei Tag, doch du antwortest nicht. Bei Nacht, doch ich finde keine Ruhe. Du aber, Heiliger, thronst auf den Lobgesängen Israels. Auf dich vertrauten unsere Vorfahren, sie vertrauten und du hast sie befreit. Zu dir schrien sie und sie wurden gerettet. Auf dich vertrauten sie und sie wurden nicht zu Schanden. Ich aber bin ein Wurm und kein Mensch, der Leute spott und verachtet vom Volk. Alle, die mich sehen, verspotten mich, verziehen den Mund und schütteln den Kopf. Wälze es auf den Herrn, der rette ihn. Er befreie ihn, er hat ja Gefallen an ihm. Du bist es, der mich aus dem Mutterschoß zog, der mich sicher barg an der Brust meiner Mutter. Auf dich bin ich geworfen vom Mutterleib an. Von meiner Mutter Schoß an bist du mein Gott. Sei nicht fern von mir, denn die Not ist nahe. Keiner ist da, der hilft. Zahlreiche Stiere sind um mich, Baschan, Büffel umringen mich. Sie sperren ihr Maul auf gegen mich. Ein reißender, brüllender Löwe. Wie Wasser bin ich hingeschüttet und es fallen auseinander meine Gebeine. Wie Wachs ist mein Herz, zerflossen in meiner Brust. Trocken wie eine Scherbe ist meine Kehle und meine Zunge klebt mir am Gaumen. In den Staub des Todes legst du mich. Um mich sind Hunde, eine Rotte von Übeltätern umzingelt mich. Sie binden mir Hände und Füße, zählen kann ich alle meine Knochen. Sie aber schauen zu, weiden sich an mir. Sie teilen meine Kleider unter sich und werfen das Los um mein Gewand. Du aber, Herr, sei nicht fern. Meine Stärke eile mir zu Hilfe. Errette vor dem Schwert mein Leben, aus der Gewalt der Hunde meine verlassene Seele. Hilf mir vor dem Rachen des Löwen, vor den Hörnern der Wildstiere. Du hast mich erhört.
Und sie bringen ihn an den Ort Golgatha, das heißt Schädelstätte. Und sie gaben ihm Wein, der mit Myrrhe gewürzt war. Er aber nahm ihn nicht. Und sie kreuzigen ihn und teilen seine Kleider unter sich, indem sie das Los darüber werfen, wer sich was nehmen dürfe. Es war aber die dritte Stunde, als sie ihn kreuzigten. Und die Inschrift, die seine Schuld angab, lautete: König der Juden. Und mit ihm kreuzigten sie zwei Räuber, einen zu seiner Rechten und einen zu seiner Linken. Und die vorübergingen, verwünschten ihn, schüttelten den Kopf und sagten: Ha, der du den Tempel niederreißt und in drei Tagen aufbaust, rette dich selbst und steig herab vom Kreuz. Ebenso spotteten die hohen Priester untereinander mit den Schriftgelehrten und sagten: Andere hat er gerettet, sich selbst kann er nicht retten. Der Messias, der König Israels, steige jetzt vom Kreuz herab, damit wir sehen und glauben. Und die mit ihm gekreuzigt waren, verhöhnten ihn. Und zur sechsten Stunde kam eine Finsternis über das ganze Land bis zur neunten Stunde. Und in der neunten Stunde schrie Jesus mit lauter Stimme: Eli, Eli, lama saftani. Das heißt: mein Gott, warum hast du mich verlassen? Und einige von denen, die dabei standen und es hörten, sagten: Hört, er ruft nach Elia. Da lief einer hin, tränkte einen Schwamm mit Essig, steckte ihn auf ein Rohr und gab ihm zu trinken. Und er sagte: Lasst mich, wir wollen sehen, ob Elia kommt und ihn herabnimmt. Da stieß Jesus einen lauten Schrei aus und verschied. Thank you.
Das war mein Leben, Gott. Vergiss das nicht. Ich werde niemals wieder eines haben. Du kannst's verzögern, dass sie mich begraben und dass mein Herz an diesem Kummer bricht. Doch seither bin und bleib ich eine Leiche. Sag nicht, so viele hätten schon das Gleiche mit deiner Hilfe herrlich überstanden und wären fromm und heilige geworden. Mein Leichnam tobt und will sich noch ermorden und die dazu, die dich als Trost erfanden, dort, wo du niemals wirklich wirksam bist. An meinen Nerven zehrt ein Wolf und frisst, bist das auch du? Und wühlt in deiner Hand in meinem Häuflein glimmernden Verstands so grob herum und hält mich überwach, wenn alle schlafen? Gott, sag das nicht nach. Sag keins der lauen Worte deiner Frommen. Ich will ja nicht in ihren Himmel kommen. Nur einmal noch, bevor sie mich begraben, lass mich im Traum ein Fünklein Liebe haben. Du, unser Gott, du kennst den Tod. Du erträgst, was wir nicht ertragen. Du hältst aus, was wir nicht aushalten. Wen sollen wir sonst bitten, wenn nicht dich, unseren Gott? Erbarme dich. Der Toten, namenlos für uns und doch von dir gekannt, der Sterbenden, uns fern und doch in deiner Obhut, der Trauernden, übersehen und doch unter deinem Schutz, trage mit ihnen das Unerträgliche. Vor wem sollten wir sonst klagen, denn nicht vor dir, unserem Gott? Verschaffe Gerechtigkeit,
den Menschen in den Kriegsgebieten, zahllos und überall auf der Erde, den Hungernden, den Gedemütigten. Halte mit ihnen aus, wo sie aufgeben wollen. Zu wem sollten wir sonst beten, wenn nicht zu dir, unserem Gott? Schließe in deine Arme, die sich zu dir bekennen, die sich nach dir sehnen, die dich bezeugen. Höre uns zu und bleibe bei uns bis an das Ende der Welt. Amen. Wir beten, wie es uns unser Herr Jesus Christus gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und er behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Er erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden.